Nur weil ich gefragt wurde, ob ich gute Nacht-Geschichten vorlesen kann, lese ich jetzt gute Nacht-Geschichten vor. Scheinbar. Schon vor weitem hörte man das Kichern und schreiende Lachen von Susi dem Zebra und Gunnar dem Erdmännchen. Die beiden rasen durch das trockene Gras und wirbeln dabei ordentlich Staub und Sand auf. Völlig außer Puste rennt sie zu dem schattigen Plätzchen, an dem es sich der Löwe Ludwig bequem gemacht hat. »Hey Ludwig, steh endlich auf und spiele eine Runde mit«, rief Susi. Gunnar ringt nach Luft und legt sich zu ihm unter den Baum. »Was ist denn wieder los, Ludwig? Über was denkst du wieder nach?« Der Löwe Ludwig grübelt, so genau weiß er gar nicht, was er gerade nachgedacht hat. Er brummelt, »Spielt doch einfach ohne mich weiter, ich habe noch einiges zu tun.« Susi und Gunnar schauen sich fragend an. »Aber Ludwig, du hast doch gar nichts zu tun. Du verpasst ja den ganzen Tag, wenn du so weitermachst. Können wir dir vielleicht helfen bei dem, was du zu tun hast? Wir können dir zu dritt überlegen.« Doch der Löwe Ludwig will die Hilfe der beiden nicht annehmen. Freunde halten immer zusammen, und wenn du uns nicht erzählst, was dir auf dem Herzen liegt, dann kitzeln wir dich so lange, bis du uns sagst. Susi und Gunnar kichern bei der Vorstellung, wie sie Ludwig am Bauch kitzeln würden. Na gut, meinetwegen erzähle ich es euch. Mir ist ein großes Missgeschick passiert. Als ich gestern bei einer Großmutter zu Besuch war, habe ich mit meinem Cousin Fang gespielt. Ich war kurz davor, den flinken Kerl endlich zu schnappen, als ich plötzlich über eine Baumwurzel stolperte. Ich hörte es scheppern und klirren. Als ich mich umdrehe, sah ich Omas liebste Teekanne, tausende Einzelteile auf dem Boden liegen. »War sie sehr böse?« fragte Susi und guckte Ludwig mitleidig an. »Nein, böse war sie gar nicht. Sagte, es wäre nicht so schlimm, aber ich weiß ja, wie sehr sie ihre Teekanne mochte.« Der Löwe Ludwig wirkte jetzt noch trauriger. »Genug getrauert«, quietschte Gunnar. »Es sollte ja wohl möglich sein, das gute Stück wieder auf Vordermann zu bringen. Deine Oma wird gar keinen Unterschied zuvor erkennen.« Ludwig holte das Säckchen mit den einzelnen Scherben hervor. Gunnar besorgte Kleber und einen Pinsel, und im Nu haben sie die Teekanne wieder zusammengeklebt. »Naja, wie neu sieht sie nicht aus, aber deine Oma wird sich bestimmt trotzdem sehr freuen.« Susi und Gunnar betrachteten optimistisch die zusammengeflickte Teekanne. »Kommt, wir bringen es hinter uns«, brummelte der Löwe. Ludwig, zu dritt machen sie sich auf den Weg. Bereits am Gartentor werden sie von Ludwigs Oma begrüßt. »Hallo ihr drei, wollt ihr ein Stück Kuchen mit mir essen? Ich habe noch ein paar Stücke von gestern übrig. Saft und Wasser kann ich euch ebenfalls anbieten. Ich hätte gerne einen Tee und die passende Kanne habe ich auch dabei.« Ludwig strahlte sehr, seine Oma die zusammengeklebte Teekanne überreicht. »Ihr drei seid großartig. Diese Kanne ist schon uralt und gehörte zuvor meiner Großmutter. Danke, dass ihr sie repariert habt. Und nun gibt es ein Stück Kuchen. Nehmt Platz.« Der Löwe Ludwig lächelte und muss jetzt nicht mehr nachdenklich sein. Ja, das war's, denke ich mal.